Schnell, lass mich da springen. Die Generatorkammer. Wo du hin do? Wo spricht dann? Steht do was drin? Nix. So, die Söldner neutralisieren, ja gut. Sir? Ihr Söldner. Noch jemand daheim? Sir. Do geht's raus. Oder muss ich? Do hinten oben. Wie schaut's do hinten aus? Ja, Sir. Do is das Kraftwerk. Scheiße, ich glaub, do drin muss was passieren. Er hängt do drin. ¡Es el americano! Hey, ja, do. Gut gemacht, Mitchell. Ein Gebäude ist sauber. Zum nächsten. Sichern Sie den Sprengkopf. Du lieber Gott. Drauf oder net, gell? Also, was soll das sein? Den Weg verbaut. Hab ich's gesichert? Schon, oder? Muss sein. Keiner mehr da, Captain. So, dann will ich grad das Kraftwerk sichern. Ihr Söldner, do bin ich jetzt. Ich putz e bissel. Entschuldigung. Der liegt am Dach und sonnt sich. Bitte melden, Sir. Ja, pass auf, genau do drum. Und sie stehen. Do hinten. Du geh. Mitchell, unsere Infos sind Schrott. Wir erfahren gerade, dass der Damm nicht das Primärziel ist. Ich wiederhole, die haben's nicht auf den Damm abgesehen. Lieutenant Barnes, erklären Sie dem Captain, was los ist. Captain, Caballo Butte ist ein Damm von geringem strategischen Wert. Unterhalb befindet sich jedoch eine geheime Datenspeicheranlage des US-Militärs. Codename Farallon. Sie steht in direkter Verbindung zum SAMIS 1 Raketenabwehrschild in Fort Bliss. Diese Söldner haben sich bei Farallon eingehackt und den Verbindungsknoten im Kommunikationsnetzwerk geklont. Das bedeutet, dass die Raketenabwehr lahmgelegt wird. Sie haben einen EMP-Generator. Finden Sie heraus, wo sich die Söldner eingehackt haben, und benutzen Sie ihn, um ihren Sprengkopf zu zerstören. Worauf warten Sie noch, Mitchell? Bewegung! Der Bereich sieht sauber aus, Ghost Leader. Die Verbindung kann irgendwo entlang des Damms oder auf der anderen Seite sein. Rücken Sie vor, Soldat. Rücken Sie und putzen Sie. Pass auf, Dom, Dom. Da befinden sich nach meiner Erinnerung relativ viele Feinde. Und es kommt ein Helikopter. Den mach ich wieder kreidlig. Sir. Ja, pass auf, die sitzen oben drin. Die Buam. Gehe in Position. Gehe in Position. Mona, auf da. Darf da mal wieder mitspielen. Scheiße, wie mach ich das? Ich bin da. Ja, bin ich getroffen? Ja, getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Sir. Wo sagt er denn? Wann hat er angezeigt? In Position. Pass auf, die Dramatik bricht wieder aus. Dann ist der Feind nicht weit. Toll. Nächste Künstlerpech. Und jetzt? Einfach davon. Keiner mehr da. Verdammt guter Schuss. So, jetzt schick ich mal. Verstanden, in Bewegung. Ein bissel do viere. Wichtig ist, dass die drei überleben, gell? Es wird nämlich noch heikel. In Position und bereit. Bitte melden, Sir. So, schau mal noch, was los ist. Ihr schlaft? Captain? Sir? Schnauze, der Captain ist beschäftigt. Der muss den Tag retten. Oh, in sein Arsch. Wer war denn das? Keine Sau da, schön. Das Dumme ist grad, bin ich fast tot. Was mit dem da? Sir. Ja, Bengel. Jawohl, Sir. Bissel immer da. Das Unterstützung, wenn ich bitten darf. Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. In Position und bereit. Captain, stehe! Gut gemacht. Das wimmelt an Feinden, gell? An jede Ecke. Ja, jawohl. Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Und geworfen. Der fix speiert. Wird das. Oh, du musst en zwingen, gell? So, da schickt ma jetzt. Wen schicke ma wieder? Captain. Der Ramirez. Wobei. Jenkins, jawohl. Der ist da. Unterwegs, Captain. So, jetzt siehst wieder keine Sau, gell? Und mittendrin brennen da Nerve. Hey Mann, steh auf. Wie schaut denn aus, gibt's das einmal? So, Mister Ramirez. Er hat's einmal geschafft. Mit Mühe und Not. In Position. Da bist du nicht. Da, wie gesagt. Bestätigt. Ich bin da. Ich bin da. Wobei, so gut stehen die gar nicht. Ja, pass auf, jetzt ist wieder ruhig. Sir. Das ist relativ gemütlich, oder? Hey, Jimmy, der Sniper. Haben wir was zum Snipern? Niki. Bei ihr da hinten? Keiner mehr da, Captain. Er hat den Prügel weg. Aber wir. Jawohl, Mann. Ja, getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Speiert. Ja, Mann, mag nicht schön. Streckt. Captain. Er ist überfordert von meinen Ansprüchen. Bitte melden, Sir. Jetzt aber. So, marschier zum nächsten Bunker, oder was das sein soll. Wo ist der? Probleme da unten? Ja, Sir. Wo ist das? Kontakt. Ziel entdeckt. Verdammt guter Schuss. Ziel eliminiert. Mono, wie schaut's denn aus? Schießt das einmal. Der trifft mir von da schön. Tatsächlich. Da hat er mich eiskalt getroffen. Da ist keine Sau da, schön. Und kann man rennen, dumme, tauchen sie auf. Sir. Hey, Söldner, zeig dich! Was ist denn? Die spawnen da außer. Ja, getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Ziel erwischt. Verdammt guter Schuss. So, er mach die speichern, gell? Dieser Penner. Bescheißt mich. Ja, pass auf, da muss ich noch mehr, oder? Jetzt aber. So gesehen, nach Lust und Laune, gell? Irgendwann einmal. Ja, die Frage. Meine Kameraden. Verstanden. Gehe in Position. In Bewegung. Ziel entdeckt. Ja, du. Captain, wir haben Kontakt. In Position. Ja gut, hat schon auf die Latschen gehaut. In Position. In Position und bereit. Ja, Mann, speicher das. Wird das.